Guten Morgen, Tien Dollar. Ich heiße Ihnen alle herzlich willkommen zu diesem 24. Dezember Smars, wo einer eigentlich vielleicht meist nicht mal weit, als wir sollen Versammlung haben, oder als wir nicht sollen haben, oder was all einmal meist mit confusing, das soll ein christlicher Fasttag sein, würde ich mal sagen, oder so heute dort. Und nicht nur bloß manche sogenannte christliche Kirchen, aber die Welt in aller liegt durch, kann diesen Tag feiern. Und aber was jetzt wirklich an? Was muss wir wirklich von merken? Du hast gesagt, Jesus ist danach von 24. bis 24. Dezember geboren. Du hast keine Proof für in der Bibel. Einzige, was dort haben, so wie nur gerufen, die geben dann so wie die und sagen, na ja, dort weiß wir nicht, wann er geboren ist, aber wir haben dann hier bloß mal einen Tag gepickt. Wo wir uns dann denken halten dann an seine Geburt, weil dort lohnt ich wenn ihr dort dann. Wenn die denken halten dann an, dass Jesus aus in die Welt gekommen, dass er als Mensch geworden, dass der ewige Gott, der was alles gemerkt hat, der was dreimal heilig ist, und dass er als raufgekommen als Mensch, die wollen ihn an denken halten, da will ich ihn loben. Dort freut mich, dass die ihn an denken halten. Was ist das der einzige Tag, wo wir uns dort denken halten? Was ist biblisch? Von dort wie diesen Tag feiern. Was ist überhaupt biblisch davon? Ich finde nicht biblisch. Und doch, ich finde biblisch. Ich finde das biblisch, wenn du sind Dinge von der Fastjahr, von der heidnischen Fastjahr, sind in der Bibel abgeschrieben. Aber das nicht, dass das biblisch ist, in dem Sinn, dass Gott damit einverstanden wird. No, da wir korrekte Ursache, warum das Volk Israel muss in eine Gefangenschaft geführt. Gott sieht euer, ich habe immer das Volk Israel, wenn sie sollen nicht. Sie sollen nicht. Du merkst mir. Lothar war wie noch ein Timas hier bei Donangun. In Hesekiel, ich sehe nicht mehr Charakter mit Hesekiel studieren. Ich habe die 3 Propheten hier an online studiert und ich habe mich gut Zeit genommen, das zum Stehen. Wo du Aufgatter gedaan wordt, wo du gewarnt wordt, wo du sollen abhören mit Aufgatter dein, und wo der Volk nicht horchen will. Und dann sagen wir ab Platz, Gott sieht euer Kem über dein. Aber ich würde nur noch wollen sagen, okay, all die andere sogenannte christliche Kirchen, wo du so ja voll sein und diese Faste aufhören, da wird vielleicht keinen Sinn mehr, und today kann ich auch euch reden. Aber ich würde noch ein klein bisschen wählen zu den Reform Circles. Die Kirchen wollen sich vergeben, Reform zu sein. Die wollen vergeben, biblisch zu sein. Ich würde dann, wenn sie es nicht brauchen, zu deuten am Bett zu reden. Und seine Stadt da wird schaffen, aber ich glaube, mir wird das so gut als Elia. Ich sehe mich mehr sicher. Das fällt sich einmal so, du sind gewisse Dinge, die sind durch manche Gruppen, wir spatzen uns ab, dass wir sind reformiert, wir gehen trainieren die Bibel. Aber da wie wörtlich. Ich würde nicht kommen, was zu den wörtlich biblischen Kirchen, zu den wörtlich reformierten Kirchen wollen reden. Und ich würde even du so sagen, go wie wörtlich trainieren die Bibel. Oder? Wenn viele Kirchen würden gut haben, wenn sie diese Zeit im Jahr von ein Part von ihr Glaubensbekenntnis vergehen. Wenn sie sich besser deuten, dort wir nicht. Und das ist die erste Artikel in uns Glaubensbekenntnis. Wie aus reformierte Kirchen, was uns zu ein Glaubensbekenntnis holen dann. Und das Glaubensbekenntnis, das Leute steht. Das ist von der Heilige Schrift. Und wenn plötzlich etwas sagt, dann sagt das so steht. Wir glauben, dass die Bibel von Menschen geschrieben ist, aber die sind gedreven worden von den Heiligen Geist und dort ist das fehlerlose Wort von Himmel.
Das ist, was wir glauben. Die Bibel ist das fehlerlose Wort von Himmel. Wann die wegen reich übersagt worden von einer Sprache nach der anderen. Die Menschen, ihre Fehler sind nicht fehlerlos. Wenn du einen Übersetzungsfehler hast mit Übersetzen, dort sind die Menschen ihre Schuld. Aber von was wir reden hier, das ist das Wort, was Gott selbst geredet hat. Dann gehen wir trainieren das Originale so weit es wir können. Und dort nennen wir das fehlerlose Wort von Himmel. Was Gott selbst geredet hat, sagt das. Wo die ganze Radung binnen ist, wo die Mutstock binnen ist, mit wohnen Gott uns rechten Wort, und du wen erst dort und bliff dort, bat ein von der Welt die einzige Verschrift für die Christen, für die christliche Gemeinschaft, wo wir uns benehmen sollen, wo wir bekennen dürfen, und nur Wort wie alles rechten dürfen. Das letzte Part, wo das Artikel was zugemerkt, nur Wort wie alles rechten dürfen. Weil, dann würde wir mal sagen, in welcher Zeit im Jahr sollen einige diesen Artikel dann bloß nicht nehmen. Wenn sie bekennen, das ist, was wir glauben. Wir rechnen uns bloß nicht die Bibel. Wir rechnen uns bloß nicht die Bibel. Oder? Dovi? Weil ich glaube nicht. Und entweder wir lehnen ans Glaubensbekenntnis, oder wir können die Bibel nicht verstehen. Ich würde bald meine Botschaft von dir und überrascht anfangen. Ich will das letzte Blatt, was ich ausgeprintet habe, das erste lesen von dir. Das ist in Hesekiel 8. Vers 9. Und du wieder. Ich muss jetzt hier ein als Wort aufmerksam machen. Das sind ein schöpfliche Versen, Vers 18. Aber das wir, wo Gott Hesekiel im Jesu weiß, was da alles anging. Hesekiel 8, Vers 9. Und er sagte mir, gut an, und besäu die abscheuliche Dinge, die hier gedreven wurden. Gott führt Hesekiel in dem Tempel in Jerusalem im Jes. Und soll einmal sein, du in der geheime Areas alle. Was du alles angeht, was von abscheuliche Dinge. Und als ich nachkomme und kijkt, sag ich, dass du viel Bilder von warm und ekelige Tieren in all die Jäter von den Israeliten in der Wand gekreuzt werden. Und für die Bilder stünden 70 Lehrer von den Israeliten in Jesaja schaffen sie sehen, wie Mangtei. Ein jeder hat ein Rückbehalter in der Hand, und du wir eine Wald von Weihrück boven an. Und er sagte mir, Menschen sehen, sitzt die, was die Lehrer von Israel bei dies da tun? Ein jeder ist in sein Stufje mit den Bildern, sie meinen, dass der Herr an nicht sieht, weil der Herr dort Land verloren hat. Und hier ist dort, wo wir würden sagen, das ist all, wo das Volk Israel all erst in Gefangenschaft geführt und du sind was drei geblieben. Und hier nicht ab mit ihrer Aufjatterie. Das ist der Moment, von was Hesekiel geschrieben hat. Und in jeder einer, der wenn das für die Menschen würden sie sich so tun, sie den Gott dein, aber im Geheimen, in Plitsche ein. Du dein sie diese Aufjatter. Und danach sagen sie, Gott sieht das gleich. Und er sagte mir, du wirst noch eure Dinge aus das zu sein kriegen. Und er braucht mir nur eine Put von dem Herrn sein Haus, und du beim Eingang sollten frühs und hielten über Tammuz. Wem ringt das nun? Das ist nun, was wir denken.
Du wären früher, die hielten über Tammuz. Ich will hier wieder lesen. Und er sagte mir, Menschen sehen, sitzt du dort? Du wirst noch schlimmeret sein als das. Du wirst noch was Schlimmeret sein als das. Und er brach mich in den Bahnhof, von dem Herrn sein Haus in kost die dort glauben. Fern Angang von den Herrn sein Tempel, zwischen dort Pferdhus in den Altar. Stünden so bei 24 Männer mit ihrer Reis in dem Herrn sein Tempel und ihre Gesichter im Außen gedreht, und die kneiden sich vor der Sonne im Osten. Die kneiden sich vor der Sonne im Osten. Das ist Sun Worship. Und er sagte mir, Menschen sehen, sitzt du dort? Als die Juden dort nicht genug, dort sei all das Abschäsel hier daunen, aber nu brechen sei dort Gesetz alle Wehen in dort Land. Sie rätseln mich immer weiter. Und nu noch holen sie sich der Rang unter den Ees. Hier würde ich mal wieder etwas studieren, was das gerade meint. Aber, als ich verstehen kann, nu noch holen sie sich der Rang über den Ees. Das wie somewhat, was sie sich in erratzen deuten, somewhat starket, was die Krütwesen und was immer. Da will ich nicht zu viel von mir, aber so komme ich da daher. Nu hör ich mal, was die Faltung von das sein. Du wegen wollen sie meinen fallen euer zu feuern kriegen. Du wegen wollen sie meinen fallen euer zu feuern kriegen. Ich will kein Mitleiden über an haben, wenn ich an Eva kijk, und ich will nicht verschonen. Auch wenn sie mir Lied in die Ohren schrien, war ich nicht nur am Horchen. Nu ein klein bisschen 3 in der 14. Vers. Was geht eigentlich da an? Was wird dort? Wie fing so wenig stehen in der Bibel, dass all die Aufjäterie mit Nummers abgeschrieben sind in der Bibel, wegen so viel ihr Jaff Gott, der Aufjäter euch. Aber der Jaff uns genug, dass wir davon lernen können. Der Jaff uns genug, dass wir wollten, dass Gott ein Gerassel in euer Haft über der Aufjäter. Aber traine diesen Tammuz. Was ist dort? Wer hat eine Kenntnis von dort? Weil das jetzt ganz trainen in der Babel-Zeit. In der Zeit, wo wir würden sagen, wo Nimrod regiert. Von denen ist noch ein kleines Engstchen in der Bibel. Das wird der erste, was nur die Sinnflut aufhängt, gewaltig zu regieren. Und so, heu, die Bibel redet von, die gewaltig regieren. Aber was ist immer mit einem Diktator? Ein Diktator, der mit Gewalt regiert. Was ist der, wo hält die Kontrolle über das Volk, dass er kann gewaltig regieren? Ein Diktator ist immer so nah. Der will anerkannt sein als Deity. Deity, das meint als Gottheit, als die Vollmacht, der Allmacht, ja. Und mit gedient. Mit geworshipped. Und das, was wir von vielen historischen Geschichten sehen, was mit Nimrod anging. Und ich will hier nicht mehr ihr die Aufjäterie geben, aus der Bibel selbst steht, aber wir machen mit History kann, weil wir wollten, was hier wirklich angeht. Seine Früh hat Semiramis. Und, wenn die wollen weiten, von wo das herkommt, dort du wird eine frühes Gestalt eingebet von der ersten Tag, das von wo das herkommt. Nimrod, das ich verstehen kann, das ich in verschiedenste History gefunden habe, ist nicht klar, wo er erst zu Tod gekommen, aber er ist nicht einmal leben geblieben. Semiramis wird wohl mit aller Gewalt der Macht haben, und sie will regieren.
Sie leidt nicht von der Eiserne, die leidt nicht auf, die Eiserne Füße zu holen, zum über dort Volk regieren. Und so, ein Mensch, was dort tät, ein Diktator, der muss immer die Menschen religiös beeinflussen. Der muss immer religiös beeinflussen. Wegen anders die Menschen fallen auf. Das merkt ich keinen Sinn. So Semiramis hält die eiserne Fuß fast, um zu regieren, aber sie war schwanger. Sie ist aber nicht befreit. Wo ist das was möglich? Weil sie denkt, ich lese. Ihr Mann, so wie es, die Geschichten reden nicht alle rein, aber die dienen alle diese Geschichte haben. Semiramis, um die Kraft von der Regierung zu holen, legt die Menschen vor, dass Nimrod, der erste der Sonne gefahren, der regiert nicht von dort. Und von der Sonnenstrahl ist sie schwanger geworden. Und sie haben einen Jungen. Das Junge heißt Tammuz. Wann glaube ich, ist er geboren? Ist das irgendwem bekannt? Den 24. Dezember ist er geboren. Den Duden weit wie. Warum erwähne ich das? Das ist der Tammuz. Über wem die frühest du hielen deuten? Warum hielen die über den? Das ist eine ärgerliche Geschichte. Wo wen? Ich würde nicht jemanden kennen, der wollen, dass mitteilen, was der Ursache dahinter wird. So sie hielten die über, wenn sie hatten Verlangen, und so ist der Tammuz, du wird festgestellt. Und das hat, ich will ihnen ein bisschen Bett in die Hand geben. Das hat ein bisschen mit Eulenlass und Fleischeslass zu tun, that's it. Und Gott hat einen Ekel über dort. Der hat einen Ekel über dort, und er wird so doll, dass er kein Mitleiden mit der hat. Er leidt eine gerasselige Struf über die kommen. Aber was hat das mit Weihnachten zu tun? Würden viele fragen. Was hat das mit Weihnachten zu tun? Weil, du kommst in großer Trouble ab. Das entwickelt sich. Das, was dort in Babel anfängt, entwickelt sich zu der heidnischen Fastjahr. Und das gerätligste Fast, das gerätligste und gerätligste Fast, was durch das Jahr gefeiert wird, das war wie das Winterfast. Das fangen alle Mitte Dezember an und sie mal am 17. Dezember an, aber der Höhepunkt wird der 24. Dezember. Das ist, wo die Sonne das lägste ist. Alle, was Sonne anbeten. Winter Solstice. Und auch dort ist der Tag, wo sie Tammuz seinen Geburtstag feiern. Nein, und das hatten die Heidnische. Die Heiden hatten das als erfasst. Gerechlich, das Winterfast war viel Unmoral gedreven. Du wirst like, du wirst es, wenn du kein Gesetz wird, kein Gott wird, keiner wird moralisch begrenzen. Naja. Und über den kommt die Zeit, was Gott versprochen hat, und Jesus wird geboren. Und das Christentum, das war's. Nur Jesus sein Tod, wo die Kirche anfängt, die Christen waren grausam verfolgt, wegen sie merken das nicht mehr. Und alle Menschen, die das haben nicht an wollten mehr, die haben immer mit Verfolgung müssen reden. Kriegst es wie von der ersten Tag waren. Und ich will hier ein kleines bisschen anholen. Einzige hat mich beschuldigt und hat gesagt, ich habe deswegen mit so einem angefangen, jeden Weihnachten und jeden so eine Fastjahr zu predigen, weil ich habe Prof Anhänger für mich zu kriegen und ich habe mich nicht geglaubt, nicht mehr mit selbst was anfangen. No, die Bibel ist da, was zu gehen ist, nicht ich. Ich brauche keine Anhänger zu kriegen. Weißt du was, wenn ich will Anhänger haben, dann würde ich was Besseres weiten, du zu brauchen. Wenn ich noch Anhänger sage, was die mir sollen herankommen, dann würde ich eine Nachtbett bessere Geduld haben. Wenn ich weiß so viele Dinge, was ich würde beiden, dann würde ich Anhänger haben. Das ist, ich würde bis mal erforschen, wo sind die alle Anhänger ran. Und da würde ich auch all diese heidnische Faste, die proben wird, die Klee über zu penseln,
Dat met alle ontreiken, dat den christelijke noem du übertragen. En geloof mir, ik wil Anhänger kriegen. Aber ich will keine Anhänger. Ich sehe Anhänger für Christus, nicht für mich. Aber immer nicht kommen die Christen. Und die Christen, die dann sich leider loten verfolgen. Aus, dass sie wollen diese heidnische Aufgabe mit mir. Sie holen sich an ein Einzchen, das ist ein einziger König, das ist der lebende Gott, der wird Himmel in Erde gemerkt ist. Das ist an Jesus Christus, der wird für ihn gestorben ist, und that's it. Sie haben keinen anderen Gott. Und das gibt eine große Verfolgung. Aber das war so, das Christentum, das war's. Und das römische Reich wird sozusagen ein großes Part reformiert, das wird umgeändert, das wird Hesterkopf gedreht. Die Kaisers, die römische Kaisers, wollten mit all ihrer Macht probieren, das Christentum zu stärken, dass das nicht soll wiederkommen, dass das ausruhen. Das Christentum verbreitet sich unter ihre eigene Nähe. Unter die Kaisers ihre Nähe verbreitet sich das Evangelium. Was sie jetzt probieren, zu nichts mehr. Und das Evangelium verspreitet sich wieder und wieder, so dass sie schließlich die Macht verlieren werden. Aber was hätte so tun dann, wenn die auf eine Weise verspielt? Glaubt ihr, die bleibt immer wieder so im Fäden, so woher immer bis verspielt? Er ändert dann seine Taktik. Er ändert dann den Weg, wo er fäden hat. Und das alle Historiens mal gesagt haben. Die so tun, der Feind, nennen sie da. Wenn die seine Feind nicht gewähren kann, dann mengt er sich tot mit dem Feind. Wenn ich den Feind nicht gewähren kann, wenn ich den nicht überwehren kann, dann will ich bis einworden, mich einig zu werden mit dir. Dann kann ich den zwar die Infiltrating, was haben wir ein wie ein Plottig haben für dort. Infiltrate, das ist, ich meng mich du mank, im Geheimen schlecke ich mich du nähren, würde man sagen. Weil das, was da passiert. Das wurde die katholische Kirche anfangen. Das wurde, wo viele alte Augustin seine Zeit, würde man sagen, 200 Jahre nur Jesus seine Zeit, dann wären viele allweltlich geworden. Viele sogenannte Christen, die hatten doch überall ein klein bisschen Gebiet für die Welt. Und wenn die wollen ein klein bisschen studieren, über was die Worte von den Nikolaiten wären, das ist der Anfang. Das ist ein klein bisschen die Beschreibung von dir. Was wären die Nikolaiten? Sie nennen sie Christen. Aber sie kämpfen an für viele Dinge. Um nicht verfolgt zu werden. Und dann sei da nicht, ob man ein Vergeben, naja, aber wie Stahlans mit an für die so, wie die kann für das Evangelium gewähren. No, die wollen die nicht gewähren. Wenn die beigeben für die, und die regen dir den kleinen Finger, die wollen kein Gewinn damit, die wollen nicht gewähren. Und Jesus sagt, der Hauseck, die Worten von den Nikolaiten, der Hauseck. Und so das ist, was da passiert. Viele Menschen, die da in das Christensystem sind, die haben also so weit beigegeben, die gingen sogar mit diverse Aufgärter-Tempels mit an und müssen bei der Aufgärterie, bei der Aufgärterabwaschen mit am fertig geben. Sie wollen daran dienstfähig sein, wem für den Christen Glauben zu gewinnen. Und das woran die Stage sich da sahen, dass die katholische Kirche können anfangen. Und das ist auch, was passiert. 300 nach was Jahr, nur Jesus seine Zeit, wo der Kaiser Konstantin, wo die Lehrer von Kirchen mal top kriegt, und weil wir nur eine einzige Religion haben für das ganze Königreich, wo er dann regieren wird, dass die Landesreligion wird. Sie nennen das Christentum. Aber was wird der Trouble? Sie drehen sich nicht in Christus. Der Name, was so groß geworden wird, und über so viele Centuries nie so bekannt geworden wird, den Namen wollen sie. Den Namen wollen sie drehen.
Aber sie wollen sich nicht unter den seine Herrschaft sagen, nicht unter Christus seine Herrschaft. Aufgärterie werden alle geholt. Sie juichen die bloß andere Nummers ab. Nou, nu wollen wir terug und checken, wo wir von Nimrod seine Zeit und von Semiramis. Wo glaubt ihr, wird Semiramis genannt? Oder wo nahmen sie sich? Von da war Tammuz geboren. Obviously von Hirari. War sie schwanger. Und Tammuz war davon geboren. Wird der Himmelskönigin genannt. Okay? Was für eine kleine Ring du dann, wenn wir die Apostelgeschichte lesen dann. Paulus, der gerät da einen großen Abrüh nennen. Er muss wie das Gift und großen Abrüh in der Pfeises. Du hast einen selber schmerz, Demetrius. Und der merkt Diana-Tempeltjes. Und du in der Geschichte sei wir dort, du wurd eine frühes Gestalt eingebet. Und da wird die Himmelskönigin genannt. Dort kam ganz drei Darten von der alten Babel-Zeit. Und das wurde um die Offenbarung auch geredet. Babel ist gefallen, das ist gefallen. Babel ist gefallen. Das alte aufjährliche System ist gefallen. Gott wird einen eng merken damit. Den sein Euer wird das nicht immer tochladen. So hier ist die katholische Kirche, der fängt an, aber das sind ja diesen Christen, was da wir dann, diese Himmelskönigin, das ist so klar, dass die Christen haben ja aber nicht, und haben ganz klar verstanden, dass das ein Aufjahr der Dienst. Die Aschira-Bilder, was du waren, was du waren in Alten Testament von geredet. Gott in euer Kampf über das Volk Israel wegen sie die Aschira-Bilder anbeten. Was wären die Aschira-Bilder? Da wäre eine frühes Gestalt. Der wird euer Bet. Abstehen in welche Länder nannte das Asterat. Der haben verschiedenste Nummern, du nur ein Wort von Land. So hier haben die eine frühes Gestalt, was der euer Bet wird. In der katholischen Kirche weiß nicht, was die mit der wollen, aber hey, weißt du Gott, Maria. Maria. Jesus seine Mutter. Und so sie prommeln den Namen dann ab. Und das woran wir von der ersten Tag, sein, was in der katholischen Kirche wird. Der wird Maria wird höher geholt. Das ist ihr Aufgott, muss werden. Das ist ihr Gott, muss werden. Wenn wir würden in der katholischen Kirche fahren und wie würden die sagen, Kimmel, der Gott, was Himmel und Erde gemerkt ist, das ist der höchste Gott. Dann haben wir Trouble mit dir. Aber wenn wir würden sagen, die Virgin Maria, ist das wichtigste, das erste anzubeten, dann habe ich kein Trouble mit dir. Sie tun Gott anbeten. Sie nennen das so. So there you go. Nu haben wir ein Ding dann mit Geschlecht. Nu haben wir ein Ding Geschlecht. Er das Aufgabe, der Aufgabe Baal, er da. Wo glaube ich, kommt der Santos alle von her? Der Mondsgestalt, was du waren angebeten. Das sind alle Aufgaben, wo sie bis an Nummers geschehen haben, haben bis andere Nummers, was du mit Christen, mit der Kirche zu tun haben sie durch ewig geslabt, würde wir mal sagen. Würde wir ein Grad Trouble. Was tun wir mal ans Winterfass? Das ist so obvious, dass das kann nicht von Gott sein. Was tun wir mal dort? Wenn wir das Winterfass aufmerken, wenn wir dort nicht mehr in diese universale Kirche erlauben, dann fallen die meisten Menschen auf. Das wurde von Leben, das ist was die gleichen. Das Winterfast, das wurde all das Jahr durchne Lüden. Das wurde Menschen von verhauen, das wurde sich besaufen, das wurde Fiestas haben, das wurde, was tun wir dort? Und da haben sich viel gestritten darüber. Was wollen wir dort tun? Wasser hat das noch so weit geregt, und der hat gesagt, das passt bloß nicht. Das kann wir bloß nicht machen, wenn wir uns von Christen nahen, das passt du nicht machen. Schließlich die Königin, die Himmelskönigin, da habe ich schließlich Maria erklärt, übertragen, oder was immer. Aber das Winterfast, das wird die größte Obstacle, was sie haben. Wenn es da wird Tammuz in Geburtstag. Da wird so bekannt, da wird Tammuz in Geburtstag. Und wo wir Jesus in Geburtstag haben, nicht? No, aber wo gesagt die Bibel an, dass Jesus den 24. Dezember geboren wird. Und das haben even einen Konflikt gegeben mit den Bischofs so.
Und sie sagen, das geht nicht mal. Und sie haben glauben, da können vielleicht das Nutzte im Februar sein. Betten September, du twerschen, von Februar bis September. Aber der 24. Dezember ist nicht mal dicht bei, da können sie Geburtstag sein. Like. Aber schließlich der Hand dort. Um dort fast zu holen, haben der Jesus seinen Geburtstag durch einen abgeslappt. And people bought it. Menschen haben dort gekauft. Menschen haben sich Leuten besäbern mit dort. Und von diesem Tag nach glauben sie feiern Jesus seinen Geburtstag, wenn wir das aber so klar sein können, dass das letzte Ding, was sie feiern, das ist Jesus seinen Geburtstag. Glaub mir, dass wenn ich einen Anhänger sage, das ist das letzte Ding, wo ich von reden. Ich sehe nu in der Gefahr, dass even in der Reform Circles, wo ich ab viele Städten nicht mehr willkommen sein, krieg wegen das. So, wenn wir wollen reden von Weihnachten, dann wollen wir reden, wo das ist. Das ist so, das ist eine heidnische Aufjährterphase. Das ist alles, was das ist. Meint dort, dass ich dann nicht an Jesus seine Geburtstag, dass ich nicht an Jesus seine Geburt, an seine Geburt glaube, ganz genau glaube ich dort, wenn dort sagt die Bibel uns. Was die Bibel uns nicht sagt, das ist den Duden, wann die geboren wird. Das ist ein Kreiden, wo soll wie proben, nur zu studieren. Das ist Kreiden, wo soll wie proben, du sein durch Hänge zu kommen, wann kündet gewesen. Du sind Teens, was Gott uns geloten hat in der Bibel, was für eine Zeit in Jahren können gewesen sein. Aber das darf uns nicht tun. Ein von den Teens, was uns das darf, das ist eine Schubhort, die bestarb. Danach. Der Schubhort. Dort, du redest die Bibel von. Du sagst, so klar mit. Das sind Lukas 2. Und das nicht alle zu lesen, wir wollen nicht, hier fängt die Geschichte so an, in Kaiser Augustus seine Zeit befuhl er, dass die alle sich sollen im Gesetzloten registrieren. Das würden wir sagen, das ist ein Tagsregister. Und dass jeder einer muss Tags tun. Und Josef und Maria, sie mussten in Bethlehem reisen, wegen dort ist, wo sie von herstammen, und du müssen sie sich dann in einem Tagsregister anschreiben. Und als sie da ankommen, kam die Zeit, wo Jesus geboren wird. Du hast keinen Ruhm verernt in einem Gasthaus. Das ist halt ein Ding, das ist ein Teken, wo wir uns allen rechnen. Du wirst nicht Ruhm im Gasthaus. Warum wir nicht Ruhm im Gasthaus? Was von der Zeit im Jahr seine Mutter als immer voll? Das waren viele Menschen zur Vacation fahren, das waren viele Menschen reisen. Wann eine Zeit im Jahr sind die nicht so voll? Das waren die Menschen da ohne Arbeit sein, das wo die da tüß blieben. Das ist selbstverständlich. Aber das in den holen, du wirst nicht Ruhm in Gasthaus. Okay? So Jesus wird im Stall geboren. Wenn wir das in den holen, dann ist es logisch, dass wir sagen, okay, das muss eine Zeit in Jahr gewesen, wo viele Menschen sind gereist, wegen Bethlehem, als irgendwo bei uns 6 Mil auf von Jerusalem. Und viele Menschen, die würden in Jerusalem kommen, ihre Opfer bringen, da wird die Stadt voll. Und du wirst nicht Ruhm für alle. Und Menschen würden zu Nachtiden in die Stadt rausreisen, und du wieder Raum, wo immer sie dann können bleiben. Danach. So, das ist eine Zeit im Jahr, wo du nicht Ruhm ist in Gasthaus, wo die Motels, was immer das dann würden sein, da wo die voll sind. Okay? Und gerade als er in Bethlehem wäre, wird Jesus geboren. Du hast nicht Ruhm, so du wirst wie in vielen Hinsichten haben wir nie in Europa schon, das ist die Wasskund Welt, das von der ersten Tag wurden Stollen an, mit einem Knappelgebiet und so weiter. Aber das sage ich euch, dass der im Stall ist, der hat ihn in die Krab gelegt. Dort redet er von.
die haben in eine Grab gelegt, wenn du wenig Ruhm in Gottes. Und diese Figur, die die proben abzustellen, wo das dann soll geloten haben, I mean, die kann man es nicht nur rechnen. Anyway, du wirst von unseren Herren nicht Ruhm in Gottes. Die kann ich, aber alle kann ich's. Die können leider manketieren. Und dann sagen wir auch, dort der Engel, der kämpft nicht der Hort. Der wird durch in 8. Vers, du sagst, das ist das, und der Jent werden in der Nacht Schub hat, ab der Stab und wirkten über ihre Schub. Danach Schub hat, ab der Stab, wird ihre Schub bewirken dann. Was sag ich Ihnen dort? Wofür eine Zeit in Jahr könnte das sein? I don't know. Ich sehe nicht in Schubort. Ich habe keine Kenntnis von Schubort. Ich kann mir bloß luten Dinge sagen. So, wenn das artig ist, dann hält mir das zu gut. Aber wer du kennt, wer du Schubort kennt, ich kann mir luten und das vertalen. Und vielleicht soll ich selbst mal Schub haben, dann würde ich das vielleicht besser begreifen können, dass das so wird sein oder nicht. Auch noch in der Gegend würde ich dann mal einen Schubort haben. Da würde mir das vielleicht deutlicher sein. Aber gesagt wird, der Schub, die wurden bewirkt, wenn die in der Zeit sind, wo die Jungen haben. Da wurden die Tag und Nacht bewirkt. Und wovon Zeit ist dort? So immer Dollar im Verjahr. Verjahr zusammen durch. So viel kann ich nicht. Aber studieren die nicht selbst. Weil wir uns mal beschäftigen damit. Da kam der Engel. Da sag ich, und plötzlich stund den Herrn sein Engel vor ihm, und Gott seine Herrlichkeit mirkt dort so da, dort an eine große Angst überkam. Aber der Engel sagte zu der Hort, fürchtet nicht, horch, ich bringe Ihnen eine große Friedensnachricht, wozu sich alle Menschen freuen wollen. Jünd es diese Nacht in David seine Stadt, der Heiland geboren, der Herr Christus. Und Ute fingen, of dat so ist, wo je door ein Kind fingen, dort in Wengel eingewikkeld ist in een Krab ligt. Dat is wo je dat worden fing. Je darf nicht naar Jerusalem reisen, je darf nicht naar een Palacio reisen, wo die weltliche Königs geboren worden. Nee, die worden in de manketieren fing. Die worden in dat leegste pad fing, wo een mens kon zijn. De manketieren, in een krab. Fings onderweg haft in ruim. En dit stammt ook nog als Jezus eerst al in zijn ministry aanvang. Hij zei, de Herr haft niet wo hij zijn kop lag. Dat is hoeveel pad hij gehad mangt deze wereld. En nu gaat dat zo, wie dan zijn Geburtstag vieren. Wie haben alle Palacios an sich Isa? Von der ersten Tag, der Stunde aus Palacios. Und vergleicht du, wo Jesus geboren wird. Unsere Multiden, das der Teilreit worden. Das ist fein, das wir sollen Gott danken dafür, dass er uns so rechtlich alles gab. Die wurden da so high gestellt aus dem Königsmultid. Wie genießen die? Die schöne Multiden. Über den wird uns Herr in der Krab liegt. Weet je wat? Dit is een lastering. Dit is een lastering. Wie dan Jesus zijn Geburtstag vieren? Oh wow. Ik wil me te zeggen, 99,99% van al die Hämmer, wo sie dann Jesus zijn Geburtstag vieren, wie kann ich mal von Jesus zu Ben reden? Kann ich sagen, wovon eine Lasterung das gibt? Erstens, sie wollten nicht mal, wovon da die Geburt ist. Da haben sich das Busloten verlegen. Und Menschen, die schlafen sind, die Schrift studieren,
Der luten sich, glaube ich, bloß was verbleiben. Und da wird sie endlich gesagt haben, glauben so leider, wenn sie sich so fühlten, sich das selbst nur sein. Das ist uns Trouble. Da wir wollen mehr einen Menschen horchen als Gott. Und dort wann wir dort noch wollten, dort die Schrift der redet nicht von. Wann wir dort noch wollten, aber am nicht ein Hindernis sind an unser Umgehen, am nicht verfolgt zu werden, dann stellen wir uns dann ein bisschen mehr so für die Menschen an. Das würde ich sagen. Das wird gut sein, wenn viele Kirchen even den ersten Artikel von ihr Glaubensbekenntnis bist du nicht haben. Wenn so das nicht so, dass die in bloß nicht die Schrift nur rechnen. Das ist nicht so. Die tun nicht die Schrift in eine neue Wahrheiten. Eine neue Wahrheiten rechtgehen. Und ich rede nicht gegen große, starke, reformierte Kirchen. Weil, weet je wat? Dat is wat Martin Luther deed. Dat is wat de Reformers deed. Dat is wat John Knox deed. Dat is wat John Calvin deed. De reed tegen zijn eigen kerk. Tegen dat ene systeem waar hij ben weer. En dat weer krijgt wat in trouble heeft. En ik sta even Menno Simon schrijft tegen dit. Ik denk dat als in dat Menno Simon zijn boek in de 19e ziet, wo hij dat zo klar maakt dat. Dat als Jezus zeer goed predigt dat evangelium, dan zei hij niet goed viert vast en had deze ceremonieën en ja, no, hij zei goed predigt dat evangelium. That's it. En aan dat klaar te maken dat Paulus geroetst hij weer. Om dat klaar te maken dat we weten dat Paulus geroetst hij weer, wordt dat zo klaar maakt. Dat we leven niet in dat. We moeten kijken naar Kolosser. Kolosser 2. Dat hij actually Paulus de gerouwd bij de Galater in een grote kampf. Met die gerouwd een grote kampf nemen. Met die wat die Galater waren willen om Gesetz te geloven. Die waren merken omdat je dit vast houden en je dit en al deze dingen zijn nu te houden. En dat geeft Paulus en Barnabas een herzhaften strijd met ihnen. Ter de Kolosser zegt Jesus dit, 2 vers 16, da sagt es, lut nu von keinen dat gewassen schwor merken, door ever wat je eten en drinken zullen, wonen hel je deel je holen zullen, ever niemand en Sabbat. Dit wären alles Muschotenbilder von dort, wat nog kommen soll, de Wirklichkeit als Christus selbst. Da sagt dit als bloß ein Handwies han ab dort. De Faste, und dann hier redet noch von Faste, wat wirklich noch in der Bibel zu finden sind. War ein Sabbat, war niemand, war all die Dinge. Nou, gegen da, wat ik van jou aan predigen doe, dat is überhaupt nicht mal in der Bibel. Wann het in der Bibel ist, dat ze een negatieve zijn. Dat is een afjatterie. Wann nicht mal die Faste, die Zeremonie-Dinge, wat het Volk Israel holen muss, wann Paulus sagt nicht mal über die, like wofür weniger, würde wir sagen, diese heidnische Faste ehren. Und die holen. Wenn ich so sagen, was Menschen gesetzt. Dort kommt von Menschen her, wo Menschen worden hier gehoben worden. Zu den Galater sagt Jesus das. Galater 4, Vers 8. Sagt, euer je Gott kennenlernen. Wie je an aufjatter fürs Geloof, die in Wirklichkeit nicht jatter werden. Nu aber, dort die Gott haben kennengelernt, oder besser gesagt, dass er ihn gefangen hat, worum weil die Trägunen in jen und dort fürs Glauben lohnen, wovon jeder Christus frei geworden sind. Kimmel, euer je Gott kennenlernen. Hier redet nicht der heidnische Volk, ja, wo Gott euer nicht gekannt haben, sie werden an aufjatter fürs Geloof. Dan wie on die gelooft, dan is je door van vrij geworden. Dan zegt hij, waarom wil je niet teruggaan?
Die wahre versklaven lassen. Und was wollen sie sich, was werden die vornehmen und was würden die sich nicht versklaven lassen? Nu würden die sich an Religion versklaven lassen und, nu hör mal am Wort. Die holen jent an besondere Fastdagen und vier Niemonen und andere Jahrestiden. Ich fürchte, auf all meine Mühe und Arbeit nicht als Beginn für Jesus gewesen. Like wenn die ihn vom Frischen an versklaven lassen, lassen das nicht noch sein an andere Sorte von Fastdagen. Dann hat das nicht gehalten, dass die überhaupt das Evangelium gehört haben. Das ist für Jesus. Und das habe ich von der ersten Tag auch gesagt. Wenn wir wem das Evangelium mitteilen, und die wollen da nicht von, dann sagen wir auch, das ist für Jesus. Das hat nicht gehalten. Wenn wir gehen und sind Gott gehorsam und predigen das Evangelium, uns halbt das. Mengs dat merkt ans ware dollar studieren. Dat merkt dat wie ans du ware dollar, wie waren abgebiet durch. Das Jesus sagt, wenn jene in eine Stadt gehen, und dat wird sein, was jene Fried ab da kommt. Wenn nicht, was die ware Tränen hinkommen. Like, die waren dann genannt von haben und jeder down. That's a blessing. To preach the gospel. Das ist ein Segen, das Evangelium mit da. Aber was Paulus hier sagt, das hat ihn nicht gehalten. Das hat nicht gehalten, dass die überhaupt sein, das Evangelium bekannt wird, wenn die nicht vom frischen Anwählen versklaven lassen. Und das wir jetzt an das. Und diese Fastjahr und Niemonen und andere Jahrestiden. Naja, du hast einen biblischen Grund von, dass die Bibel durch jeden redet. Aber wir haben nicht einen biblischen Grund, dass wir nicht gehen in der heidnische Fastjahr, die bis Gott halten. Dass wir nicht das bis Gott halten in so Talen op, als wir dann Jesus seinen Geburtstag feiern. Well, okay. Wer sagt dir dass Jesus seinen Geburtstag ist? Und wer sagt dir dass die Bibel verlangt, Jesus seinen Geburtstag feiert? Wer sagt dir das? Sagt die Bibel dir das? Wenn die Bibel dir das nicht sagt, dann mache ich mich fragen, wer sagt dir das dann? Einige haben mir all gesagt, okay, wann ist der dann geboren? Nein, wenn die Bibel das sieht, dann würde ich das weiten. So viel habe ich die Bibel gestudiert, dass ich glaube, ich würde das weiten. Die Bibel sagt uns das nicht, das ist der Trouble. Und wenn Gott uns das hat wollt weiten lassen, dann hat er uns das weiten lassen. Aber der hat nicht. Du hast all genug aufgehört, nie gedreht werden, wenn ihr das nicht mal weiten, wie viel mehr dann? Aber dann ein Ziel gesagt zu mir, okay, so da warst die Bild, wenn Jesus das warst wieder gehen, da warst die Bild nicht mal an Jesus in die Geburt glauben. Weißt du was? Ich glaube jeder Jahr Dollar an Jesus in die Geburt. Jeder Dollar. Aber ich glaube nicht viel Dollar biblisch an. Die Jesus in die Geburt, dass er als Mensch geworden, wird mir jeder Jahr weg, ja. Und es steht nicht so wichtig. Und ich habe einen Segen dadurch gekriegt, in dem, dat ik al deze weldige gerecht, wat er mank mixen doen, wat ons confused meer aan dat. Al het wo de Welt zich met drap meer aan dat, dus ik sozusagen frei van geworden. En ik kon ik veel dollar focussen. Omdat Jezus werkelijk als mens geworden. En wat er te bedienen heeft. Wenigstens wie Menschen, wie können gleich naar God komen. Gott ist so weit herrlich. So weit dass kein Mensch könnte hinkommen. Und wenn Menschen nicht kennen Gott kommen, dann weiß Gott, dass noch wenn ich nicht hinkomme, das kann ich auch euch verdrehen. Was passiert, als Gott raufkommt, ab dem Berg Sinai? Und Gott sagte Moses, heilig das Volk. Verdreht ihr, sie sollen sich heiligen, sie sollen sich rein machen. Das wie wenn sie rein gemerkt werden, können sie das nicht mal verdrehen, wenn Gott raufkommt. Und was so auch sie können nicht mit diesen dreimal heiligen Gott Gemeinschaft haben. Das, wenn Gott das noch will, aber der Mensch vertragt das gleich. Was bedeutet das? Je kann gleich mit Gott Gemeinschaft haben. Je sind so weit ein. Wenn Gott da noch kämpft und sich weiß, je verkommt du ein. Das ist krank, wo das Menschwerden von Christus so sehr, sehr wichtig ist. Wie kann ich nach Gott kommen, aber dann kommt deine uns?
Aber dann kommt er nicht in seine herrliche Gestalt, wo wir nicht würden vertrauen können, nun kommt er rauf als ein Mensch. Nu wordt hij ons gelijk als mens. En zo staat hier wie den vertrouwen. Zo staat zo wie met am top. Nu als hij op zo'n level als wie, was on te zingen. Als perfect. Als ganz 100% perfect. En dan komt hij en leeft dat leven wat ik leven zal. Maar niet meer bloß dat leven wat ik leven zal. Dat dient God dan ook nog zoals ik den zelf zal doen. Maar dan niet meer bloß dat. Dan die straf wat ik ha, wat ik zelf zal lijden, die neemt hij op zich. En dan let hij die in mijn steed. En dan neemt hij zijn gerechtigheid, zijn leven, wat hij geleefd heeft, legt hij op mij. Wow. En dan dat hij mij voor God stellen, zoals van ik zo geleefd heb als ik zal. Dit is wat het bedoelt dat Jezus mens wordt. En stelt mij dus zo aan, zoals van ik niet perfect zie. Wanneer ik niet perfect zie. Wens hij had God zijn oor gesteld. Met dat hij de straf op zich nam. En hij laat zich bestrafen in mijn steed. En in jene steed. Al die wat aan Jezus Christus geloven, die kan zich met dit troosten. Jezus heeft dat leven geleefd wat die leven zus. Jezus is zo geboren als die zus geboren worden. Perfect. Wie zijn als zinnen en mutterlief oorzaat. Van doe aan go wie al een zin. Wir worden in Sinn geboren, nicht heu. Wir sollen zum perfekt sein für Gott. Mat wie perfekt von was wir äußert worden in Mutterlief. Wat wir hier wachgeroepen worden, mat wie perfekt sein. En al dat wie nicht. En al dat kunnen wir nicht. En Jezus kamp en dat in onze steed. Ik geloof helemaal, al die wat niet vergeven, ze doen Jezus zijn geburtsdag vieren, dat is het laatste wat in hem zijn kan. Dat is het laatste. Maar dat is wat hij doet. En wanneer ze doen geloven, we worden bald niet aan Jezus zijn geboorte geloven. No, we geloven aan zijn geboorte en we geloven nu dollar aan die. En ik wil me te zeggen, en jeder einer wat hier ben is, die gelooft nu dollar aan zijn geboorte, is 3 jaar 3. Was dat niet zo? En wie nemen de geboorte nu ernst als 3 jaar 3? En jeder jaar fangen we aan ernster te nemen. Maar je bewijzen je dat. Maar wat bewijzen we dat? Maar wat zullen we dat bewijzen? Zoals de Nicolaiten? Wo kan ik God doen der of ja dat deins? Nicht mal Fleisch. Weet je wat? Jezus, der wordt in onze harten geboren. Nicht wings wir in den Ankreeuw. Wings Gott, dat ons van baan uit ändern. Wings hij kijkt ons nu zo aan. Zoals van wie zo geleefd hebben als Christus geleefd heeft. Hij kijkt ons nu zo aan, als van niets uit te zaten als bij ons. En Jezus kreeg de anerkennung, dit is mijn leven zijn, met den ik zeer tevreden zie. Doing als bloß den seine Gerechtigkeit jährlich für Gott, nicht onze. En dat is waarom hij moest mens worden. Dat is waarom we kunnen niet naar hem komen, dan komt hij naar ons. Maar hij komt naar ons in zo'n weg waar we hem vertrouwen kunnen. En hij komt zo'n weg naar ons om zo te leven als we dat zullen leven. Dit is de Geschichte, wo wir uns immer wahre denken halten doen. Jezus kwam erop als mens. De God van alle eeuwigheid her, de God van Himmel en Erde, wordt mens.
En hij leeft dat perfect leven wat we zullen leven. En hij storf den dood wat ik zal sterven. En dan rechtvaardig hij mij door, zoals wanneer ik dat alle gedaan heb. Wanneer ik dat niet gedaan heb. En zo staat, houdt hij mij bij om een toestand af. Dat is de ware Geschichte van het Evangelium. Nicht aber wie von der ersten Tag sein. Von der ersten Tag, der Fastjahr, wat nie gevierd worden, dat geht alle an, de Menschen ihre Last tevreden te stellen, dat wat de Menschen jankert, die leren alle Weihnachten, wenn sie waren, mal August und stolz je leven. Geld verprasen, was immer das dann ist. Und es ist nicht mehr arg, wenn je in vorhin Dinge kaufen, wenn je das Geld haben, glaubt das. Gut, ich habe nicht gerne Geschenke, was immer je wollen, das kann je Gott echt das ja ever. Aber die Sache ist das. Merkt das nicht in religious festival. Da wird je mehr Schuden. Und ich will haben, wir wollen das ein bisschen denken, was wir in Hesekiel lesen. Gott sein Euer. Der hat lange Geduld. Und die Menschen glauben, dass wir alle okay, was sie deuten. Warum glauben sie, dass wir alle okay, wenn es Gott so geduldig wird? Wenn es Gott so viel Geduld mit ihnen hat. Du willst glauben sie, dass wir okay, aber no, dass wir nicht okay. Gott in euer kein letztendlich. Und er wird nie und nicht bleiben. Wenn wir glauben, dass wir kann all diese aufjährliche Fast, die mit mehr und dann ist die Welt dort und wir stellen uns für die Welt an mit all dort. Und wir sagen, oh, no, bis Gott wird doch okay sein mit dem, wenn es das uns nicht. Wisst ihr warum nicht? Wenn es der auf Geduld mit dient. Das ist warum nicht. So, wenn wir nicht kurz abbesteht gestraft worden, meint nicht, dass wir was Gutes getan haben. Das meint, wir haben einen geduldigen Gott. Aber ich will ans Leben denken, halt man das Evangelium, was wir jetzt gehört haben. Jesus ist wirklich raufgekommen als Mensch. Der volle Gott, der wahre Gott, wird Mensch. Und er bleibt das auch. Aber er bleibt auch 100% Gott. Und er als wahrer Mensch steht er für uns an. Und das, woran Paulus sagt, er hat uns mit sich selbst versäumt. Ich so wie kein anderer. Der wird ausgeraubt, wer ist ein Sturm. Das birgt er nicht mit den seine rechte Hand, der wird auf den Thron sitzt. Und du wie keiner gefangen. Im Himmel, auf der Erde, unter der Erde. Du wie keiner gefangen. Was Jesus gehabt. Der einzige wahre Gott selbst kann der einzige sein, wer bei sich selbst nun kann. Den wollen wir in den Fall. Und all diese Dinge, die nie geführt wurden, all diese Fastdinge, was wir eingelud, von der Hand. Paulus, der wird durch, der ging sogar nach einem Raum, wo die Menschen anbeten deuten. Nicht, dass er aus dem Nikolaiter wird. Er wird nicht ein Nikolaiter, da war wir so klar haben. Aber er besagt sich, was da anging. Wenn er sich dort besagt, was da anging, wir nicht, dort sehen nicht, dass er mit mir. Das sind die zwei verschiedenste Dinge von Paulus. Das ist der Unterschied zwischen Paulus und den Nikolaiter. Der Nikolaiter würden dann mitgemerkt haben. Paulus nicht. Er besagt sich dort, was da anging. Omdat er selbst einen Grund hat, was er predigen wird. Gegen was er predigen wird. So deswegen sage ich. War dort, wenn uns nicht wer den Weihnachtsfest erlaubt? Ich glaube nicht. Aber wir wollen nicht handfahren damit mehr. Wir wollen die handfahren, die Gelegenheit zu sehen, wann immer wir können, in der Bibel wiesen. Und wenn wir auf einmal ein Alter fängen, wo du sagst, den unbekannten Gott, da war wir mit dem Gott bekannt mehr. Den wird sie anweiten tun. Amen. Ausschließen mit dem Gebet. Lava ihr euch davor, wir kommen hier verdienen, wir danken dir für dein Wort. Und wir wollten, dass manchmal redet hart zu uns. Und wir machen das Tauschstunde, wir befinden uns schuldig an, indem dass wir das für uns so verschlafen tun, durch ihren Studenten kicken. Aber Herr, ich bete,
dat danach muss in uns wirken. Und wir auch so schwach sind, in dem Stand sind, nichts zu tun. Dat die muss uns geben, so klein ist unsere Gruppe muss, dass wir einen Beruf anstehen für das wahre Evangelium. Und wenn so viele Kirchen, diese Zeit im Jahr, die sozusagen haben in den Regen gedreht und vielen ihre heidnische Aufgaben fasten, muss die uns geben, dass wir nächstes dort sind. Dass wir ein klarer Beweis sind, dass Schof von der ersten Tag naar de Bibel te kijken en we durven niet ons naar de Welt naar richten. Aber haar die allein kost dat werken. En wanneer we ons ook zo feilen als Elia, als wanneer we schiem maar de einzige zijn, weit wie danach, die hast die 7000 nach alle wegen. En du freuen wir uns toe. En we freuen uns zu der antalbare Herr, wat wir in Offenbarung 7 zijn, wat de alle wird euch tragen zijn voor den Thron, wie weit not die Wurst raden. Du freuen wir uns toe und wir beten für dich und wir beten für uns selbst. Dass du uns muss Kraft geben, wieder für dein Wort anzustehen und Beruf diesen Krieg durchzukriegen. Und dass wir nicht machen meid worden, das bete ich in Jesus' Namen. Amen.